Bruce hier, BB2K Airsoft Channel. Ja, irgendwie hat man mal den Eindruck, ich packe mehr aus, als ich Reviews mache. Aber es ist wirklich so, es ist unvorstellbar, was ich an Stuff jetzt zur Zeit bekomme. Das Teil, an dem bin ich selber schuld. Heute packe ich für euch Bierpau Productions die OTS 03 SVU Bullpup Sniper Rifle aus, ja, als Gas Blowback. Musste ich mir zulegen, gibt es bei Kotte und Zeller zu kaufen in zwei Varianten. Einmal in der Alu-Variante für rund 800 Euro und einmal in der Steel-Variante für 1400 Euro. Produktlinks packe ich euch in die Videobeschreibung. Ja, und ich habe mich persönlich für die Alu-Version entschieden, weil von den Internals her unterscheiden sich Steel und Aluminium überhaupt nicht. Denn wir haben, egal welche Version ihr da holt, die Internals in Aluminium gefertigt. Also habt ihr da gar keinen Vorteil. Stahlversion ist natürlich schön. Da habt ihr auch ein bisschen mehr Gewicht. Aber was so die Stahlteile sind, das kann ich euch nachher mal zeigen. Ich hole es erstmal raus, mal sehen, was ich hier habe. Erstmal habe ich von Kotte und Zeller einen Herz-Lutschbonbon bekommen. Vielen Dank, kann ich gebrauchen. Dann ja, haben wir hier die Rechnung und noch ein bisschen Werbung von Kotte. Packen wir mal zur Seite. Jetzt holen wir das raus. Ja, gesehen habe ich es zum ersten Mal und angefasst auf der IWA 2018. Ich glaube, ich hatte ja schon ein paar Mal gesagt, 2018 war wirklich das Gas Blowback-Jahr. Was da alles an Gas Blowback rausgekommen ist, der absolute Wahnsinn, hat mich finanziell in den Ruin getrieben. Ein Glück mache ich Airsoft-Reviews und ich bekomme auch viele Airsoft mal als Leihstellung, so dass ich das wirklich ertragen kann. Ansonsten brauche ich hier wirklich Herzbonbons, sonst falle ich um. Ja, aber weiter. Wie gesagt, bei Kotte und Zeller gekauft hier, Bierpau Production, die Gas Blowback Variante von der SVU. Der Bullpup Version vom Dragunov Gewehr. Ja, in dem Karton kommt das gute Stück. Sieht auch eigentlich gar nicht mal so schlecht aus. Und jetzt öffnen wir das. Ich bin auch sehr, sehr gespannt. Ich werde natürlich auch einen First Try für euch machen. Wie geht das auf? Ja, so geht es auf. Ich drehe mal um. Stehe auch mal auf und dann schauen wir uns das mal an. Oh. Seht ihr hier? Caution, Loud Noise. Hier sind sogar noch Ohrstöpsel mit drin. Das Ding hat richtig Power, denn dank Bullpup habt ihr die ganze Action hier am Ohr. Werde ich im First Try auch gleich mal ausprobieren. Mal sehen, ob ich dann einen Tinnitus danach habe oder nicht. Jedenfalls Ohrstöpsel sind dabei. Coole Sache. Ja, dann haben wir hier eine Anleitung. Auch schön Ostblock-mäßig gemacht hier in diesem Papier. Ja. Dann haben wir, was ist das hier noch? Von Kotte und Zeller hier auch noch mal Hinweise, wie man mit dem Gewehr umzugehen hat. Und das Ganze hier, oh, noch ein Speedloader. Das Ganze stammt von der WE ab. Das ganze System hatte ich euch ja schon mal im Review vorgestellt. Verlinke ich euch, aber jetzt gucke ich mal, wie das Teil hier in diesem Karton, sagen wir mal, zelebriert wird. Ja, ist in so einer Sackeinlage drin. Richtig cool gemacht, finde ich. Hat was, absolut stylisch. So, und ich denke mal, jetzt hole ich es mal raus und dann schauen wir uns das mal an. Ja, vom Gewicht her schon mal ganz ordentlich. Wie gesagt, ich habe die Alu-Variante. Die ganzen technischen Details blende ich euch wie gewohnt hier an der Seite ein. Könnt ihr euch dann mal durchlesen. So, und dann gucken wir uns das mal an. Ich liebe ja Bullpup. Bullpup ist wirklich was richtig Geniales, finde ich. Das macht aus einer Waffe nochmal was richtig Spezielles. Und wir haben halt den Vorteil, dass wir hier was Kurzes und Knackiges haben, aber dennoch mit einem richtig langen Lauf. Wenn man das mal mit der Original SVD vergleicht von der Länge her, ist das hier wirklich ein kleines Baby. So sieht das aus. Ich gehe mal rein. Haben wir erstmal diesen typischen Mock Suppressor hier vorne. Das Ganze gefertigt nicht nur aus Aluminium hier bei der Version, die ich hier habe, sondern wir haben hier auch noch Stahlelemente mit dabei. Ich drehe mal um.
Und zum einen wichtig, deswegen habe ich auch zur Aluminium-Variante mich dann entschieden, auch aus Sparmaßnahmen, aber hier der Teil, wo hier die Aufnahme ist für das PSO1-Scope, das ist aus Stahl gefertigt. Und das finde ich war für mich auch ein entscheidender Punkt, weil Aluminium-Varianten, da ist es manchmal weggeknackt. Und Beer Power Production hat sich gedacht, machen wir hier Stahl, und das ist wirklich richtig gut. Ja, ansonsten ist das hier Aluminium, Lauf ist Aluminium, das ist Stahl, das hier ist Aluminium, der Trigger ist aus Stahl gefertigt, Blech oben hier aus Stahl, unten Aluminium, und bei der Stahlvariante halt ist alles Stahl gefertigt. Man kann sich auch nachträglich hier den Mox Suppressor und den Outer Barrel aus Stahl holen, wenn man noch ein bisschen Gewicht braucht, aber ich denke mal, das reicht erstmal so aus. Gucken wir uns mal die Visierung an. Haben wir hier die Flip-Up-Visierung zum Aufklappen. Oh, schön stramm das Ganze, lässt sich das hier durch Drehen in der Höhe verstellen. Das Ganze können wir hier auch noch mal aufklappen. Dann sieht das so aus. So, jetzt nehme ich die mal in Anschlag. Bin ich ja mal gespannt. Ja. Gar nicht schlecht. Nochmal zu den Preisen. Ich weiß nicht, ob ich es gesagt habe. 800 die Aluminium-Variante, 1400 Stahl. So, und ich denke mal, jetzt lassen wir das Ding mal zacken und mal gucken, ob ich einen Tinnitus kriege oder nicht. Ne? Ich hole es mal raus, das Magazin, und dann laden wir das mal mit Gas. Das Ganze brauchen wir erstmal nochmal unsere Schutzbrille. Ja, ich stehe hier auf Bullpup. Richtig tolle Sache. Und jetzt bin ich ja mal gespannt, wie das zuppelt. So. Was war eigentlich euer Favorit im Jahr 2018? Das würde ich gerne mal wissen. Es ist ja wirklich eine ganze Menge Stuff rausgekommen, auch Gas Blowback Stuff. Das hat mich wirklich richtig überrascht, dass jetzt viele Hersteller auch den Mut haben, Gas Blowback Waffen herauszubringen, auch exotische, wie hier gerade auch diese SWU. Absolut genial. So, mal gucken, ob das Ding hier auf Dryfire ist oder nicht. Ich glaube, jetzt müsste das Dryfire sein. Mal schauen. Und dann gucken wir mal. Durchgeladen ist es. Ich gehe mal ran. Und jetzt gucken wir mal. Boah! Meine Fresse ist das laut. Boah! Es ist wirklich heftig. Also, dass da. Oh. Ich glaube, vom Gefühl her ist das hier wirklich das lauteste, was ich bis jetzt mal geschossen habe, was Airsoft angeht. Das ist wirklich unglaublich. Ihr habt diesen ganzen Spaß, diesen ganzen Kick, der schon bei der SWD ziemlich heftig ist, liegt ihr hier vorne, habt ihr jetzt hier richtig am Ohr. Ich pack's mal hier an diese, könnt ihr mal von der Seite aus gucken. Es ist wirklich, es ist laut. Also man kann euch wirklich sagen, nimmt da Ohrschützer. Man merkt es richtig schon, das zieht sich richtig ins Ohr rein. Und ja, wir haben jetzt diesen geilen Verschluss, genau wie bei der WE SWD. Schnallt es richtig gut ab. Komm, ich mache mal noch mal ein paar. Scheiß auf meine Ohren, ja, die sind sowieso schon weg. Komm, haut euch das noch mal rein. Also den Druckpunkt kann man spüren, das ist ungefähr so 3 mm rein und dann ein bisschen Gülten, Reset. Jetzt habe ich den Reset-Punkt. Boah, also ich muss sagen, ich bin mega begeistert. Ich halte es mal rein. Da braucht ihr bei Silvester euch ja gar keine Böller holen. Da könnt ihr auch hier mit der OTS 03 SVU von Beer Power Production rumzappeln. Geht richtig gut ab. Also ich muss sagen, ich bin begeistert. Das ist wieder ein richtig schönes Stück. Ich denke mal, ich werde mir vielleicht noch den Mox Suppressor und den Outer Barrel aus Stahl holen, um da noch ein bisschen mehr Gewicht drauf zu kriegen. Ja, und das Ding ziehen wir uns dann mal schön im Review rein, würde ich sagen. Hier nochmal sichern. Geiles Teil. Was haltet ihr denn hier von der Bullpup
SVU. Ist das hässlich oder ist das cool? Also ich finde das tierisch geil. Das war es gewesen. Bruce mit leichtem Tinnitus auf der rechten Seite. Ich hoffe, ihr hattet Spaß gehabt hier beim Auspackvideo von der Beer Power Production OTS 03 SVU Bullpup Sniper Rifle. Richtig geiles Teil. Wer meinen Kanal noch nicht abonniert hat, klickt da oben mal drauf. Unten gibt es ein weiteres Video von mir. Ja, und ich muss erstmal mein rechtes Ohr ein bisschen schonen. Das war's von mir. Bleibt mir gesund bis zum nächsten Review. Man sieht sich. Euer, komm, noch einmal. Einmal noch. Und dann ist Feierabend.